on, stop. Vale. Vamos. Whoa. Strong, eh? Los geht's! Von klein bis groß. Es gibt keinen Einsatzfall, dem der MT nicht gewachsen ist. Von 5.000 bis 20.000 Liter Tankvolumen, vom kommunalen Einsatzfahrzeug bis zum Löschgiganten am Flughafen oder im Industriepark. Der MT kann einfach alles. Basis für diese Vielseitigkeit ist die modulare Bauweise. Unsere Kunden können sich dank diesem System das perfekte Fahrzeug für ihre Bedürfnisse zusammenstellen. Beim MT können wir Geräteräume, Mannschaftskabinen, Löschmitteltanks und natürlich Pumpenanlagen sowie Löschtechnik in praktisch jeder Größe anbieten und kombinieren. Apropos Pumpenanlage. In diesem MT haben wir erstmals die größte Pumpe verbaut, die Rosenbauer herstellt. Sie schafft 13.000 Liter pro Minute aus dem Tank und sogar 20.000 Liter im Hydrantenbetrieb. Damit ist euer Gartenpool in 2 Minuten gefüllt. Nicht schlecht, oder? Und das ist unser größter Dachwerfer, der RM130. Wir müssen ja das Wasser auch wieder loswerden. Er schafft 13.000 Liter pro Minute und lässt sich per Fernbedienung steuern. Das geht kinderleicht. Ich könnte euch ja noch so einiges zum MT erzählen. Zum Beispiel zum neuen LED-Lichtkonzept, zum neuen Logic Control System und zu vielem mehr. Wenn ihr mehr wissen wollt, besucht uns auf rosenbauer.com. Bis bald!